Frau Burgner danken Herrn und Frau Obertshauser für die freundliche Einladung zur Hochzeit ihrer Tochter Monika am 26. Dezember und nehmen hocherfreut an. Ich wünschte, ich wäre auch so hocherfreut. Was haben wir denn dann noch alles? Ach, Professor Müller-Brunke nimmt dankend an. Na, das ist doch wunderbar. Mama, wir sind da. Ach, ihr seid schon zurück? Gibt's schon einen Kaffee? Ich habe einen Kuchen mitgebracht. Alles schon aufgesetzt. Die Katze muss noch gefüttert werden, ja? Na, neue Zusagen und Absagen? Tja, Zusagen von denen, die wir nicht leiden können und Absagen von denen, die wir mögen. Frischling. Wer ist denn das? Ach, die Frischlings kommen auch. Natürlich. Übrigens, Professor Müller-Brunke hat zugesagt. Aha. Ist das nicht fabelhaft? Wieso? Die kennen wir doch gar nicht. Wir werden sie kennenlernen. Das ist ja das Fabelhafte. Oh, Tante Crescentia kommt auch. Ja, das habe ich mir gedacht. Sie lässt fragen, warum es mit der Hochzeit plötzlich so eilt. Typisch Tante Crescentia. Naja, ich wünschte auch, du würdest mich nicht so schnell zur Großmutter machen. Mama, mach dir keine Sorgen. Zur Beruhigung von der Tante Crescentia werde ich die nächsten 2 Jahre kein Kind kriegen. Aber wir müssen doch so schnell heiraten. Du weißt doch, dass der Werner möglichst schnell in Hamburg sein muss, weil sein Vater doch die Idee gehabt hat, da oben eine Filiale zu eröffnen. Und er soll die Leitung übernehmen. Tja, er ist ebenso eine gute Partie. Und eure Heirat ist so vorteilhaft für unsere Familie. Also, Pamela, du hast die völlig falsche Einstellung. Es handelt sich hier um die Verbindung zweier Familien. Du wolltest sagen, 2 Firmen. Also, was du da wieder behauptest. Monika liebt Werner, nicht? Natürlich, Mama. Na also, da siehst du's. Guten Abend allerseits. Also ich sag's euch, wenn ihr mich in meinem neuen Smoking seht, dann flippt's ja aus. Sieht der gut aus? Gut, es war überhaupt kein Ausdruck. In dem Laden haben sie gesagt, ich könnte als Model gehen. Niki im Smoking. Sind das alles Weihnachtsgeschenke? Welches Backerl ist denn da für mich? Finger weg. Aua. Bis Heiligabend musst du noch warten, gell? Ja, ich hoffe, es ist das, was ich mir gewünscht habe. Ja, über deine Wünsche sind wir immer spätestens Ende August informiert. Gott sei Dank. Endlich ein Kaffee. Ich geh schon. Wer kann das sein? Na, vielleicht neue Geschenke. Also ich sag das, Monika, diese Hochzeit zu Weihnachten ist ein ausgesprochenes Verlustgeschäft für dich. Wieso denn? Ja, ganz einfach. Du kriegst den rechten Schuh zu Weihnachten und den linken zur Hochzeit. Draußen steht eine Frau, die die Familie kennenlernen möchte. Ja, das lohnt sich auch. Nur herein damit. Wer ist es denn? Frau Amalie Sonnenschein. Sonnenschein? Kennt die jemand? Nein, aber eine Frau Sonnenschein wollte ich im Winter schon lange mal kennenlernen. Hat sie gesagt, was sie will? Tja, sie will bloß die Familie kennenlernen. Oh, hoffentlich sind wir keine Enttäuschung für sie. Ja, vielleicht ist er Bekannte von Werner seiner Eltern. Ja, auf jeden Fall darf man eine Frau mit einem so erfreulichen Namen nicht so lange warten lassen. Also Pamela, wir lassen bitten. Niki, bring sie rein, Pamela. Vielleicht kommt sie ja zum Gratulieren. Es war ein bisschen früh, oder? Ja. Grüß Gott. Grüß Gott. Hier geht's. Danke, gut. Wie geht es Ihnen?
ich bin Frau Obertshauser. Ja, ich weiß schon. Und das ist der Herr Nikolaus und das ist Frau Pamela und das ist Frau Monika. Nicht schlecht. Frau Sonnenschein, wollen Sie sich nicht vielleicht setzen? Ja, das ist... Oh, der war bequemer. Pamela, magst nicht der Frau Sonnenschein vielleicht eine Tasse Kaffee bringen? Oh, nein, das braucht sie nicht. Obwohl so eine Tasse Kaffee sage ich nicht nein. Aber es ist für mich die Vernickung. Leider habe ich nicht früher kommen können. Ja, weil da war ich überhaupt nicht gekommen. Mein Sepp hat mir gesagt, ich soll nicht gehen, hat er gesagt. Wer? Ja, mein Alter. Mali hat er gesagt, hör auf mich, die Leute werden es dir nicht danken. Aber wissen Sie, ich war überzeugt, dass ich gehen muss. Da bin ich gegangen. Jetzt bin ich da. Und jetzt sind's da. Ja, also Frau... Sonnenschein, ja. Ja, ich weiß schon, der Name ist ein bisschen blöd. Ich kann selber nicht ausstehen, aber nachdem ich halt mal den Sepp geheiratet habe, kann ich gegen den Namen nichts machen und gegen meine 7 Kinder auch nicht. Oh, das ist ein bisschen viel Sonnenschein, hä? Ach, mir nicht. Fräulein, bitte einen Zucker. 3 Stück, wenn es geht. So, dann nicht damit. Kannst du auch nicht. Ja, darf ich Ihnen auch vielleicht noch ein Stück Kuchen anbieten? Nein. Wissen Sie, ich mache meinen Kaffee süß, aber sonst brauche ich was Handfestes. Ich habe mein Brotsack gleich selber mitgebracht. Wird ein bisschen länger dauern. Passen Sie doch auf! Jetzt habe ich britschelt. Machst du was aus? Bestimmt werden Sie jetzt fragen, warum ich hierher gekommen bin. Ja, Nein, wir finden das echt super, dass Sie bei uns Brotzeit machen. Niki, Sie werden es uns sicher gleich erklären, nicht? Ja, freilich. Hochzeit steht vor der Tür. Ja, schon beinahe in der Tür. Ja, die Trauung findet am 2. Weihnachtsfeiertag statt. Ja, aber mit wem? Ja, mit- Bitte nichts sagen. Warte, ich hab's gleich. Vielleicht komme ich zu spät. Vielleicht komme ich auch noch früh genug. Also wenn ich früh genug komme, ist gut. Wenn ich zu spät komme, ist auch gut. Also mit einem Wort, es ist Kopftuch gesprungen. Nein. Der Bräutigam ist... Bitte nichts sagen. Ich muss jetzt noch denken. Ah ja, jetzt weiß ich. Sie heiraten einen Preis. Nein, das ist kein Preis. Nein, ich meine einen Herrn Werner Preis. Allerdings. Ja, dann ist noch nicht spät. Wunderbar. Also, Frau Sonnenschein, was geht Sie das alles an? Ich meine, Sie drängen sich uns hier auf. Moment, das darf ich nicht sagen. So was würde ich niemals nicht tun. Ne? Man hat mich hereingebeten, man hat mir eine Tasse Kaffee angeboten. Ja, aber würden Sie uns trotzdem jetzt mal erklären? Mama, bitte, schau, die Frau Sonnenschein, die hat bestimmt einen Grund, warum sie herkommen ist. Wollen Sie uns den nicht sagen, Frau Sonnenschein? Ja, genau, Frau Sonnenschein. Wir sind auch alle ganz Ohr. Das ist ein ziemlicher Witzbold, gell? Überraschung. Ja. Ja, es ist wegen der Hochzeit. Ich weiß nicht, wie ich das sagen soll und es tut mir auch sehr leid. Was? Die Hochzeit wird nicht stattfinden. Oh, mein schöner Smoking. Also jetzt reicht's mir aber. Wer Sie auch immer sein mögen, Sie verlassen jetzt auf der Stelle mein Haus. Öha. Hier macht den weiten Weg vom Hasenberg bis Kirch nach Grünwald. Ah, bitte, wenn Sie wollen, dass ich gehen soll? Ja. Ja, geh halt, ne? Also ich muss schon sagen, Sie haben bereits genug gesagt. Ich weiß auch überhaupt nicht, was Sie unsere Familienangelegenheiten angehen. Und nun, guten Abend, Frau Sonnenschein. Mama, bitte, schau, die Frau Sonnenschein, die hat gewiss einen Grund, warum es kommen ist. Ja, natürlich hat's den. Die Hochzeit platzt. Niki, halt den Mund. Frau Sonnenschein, was soll denn das heißen? ja, was regt euch denn alles so auf? Das ist doch gar nicht nötig. Also, Frau Sonnenschein, wenn Sie jetzt hier bald die Katz aus dem Sack lassen, dann trifft meine Mutter der Schlag. Und mich auch. Frau Sonnenschein, bitte sprechen Sie. Schließlich betrifft das Ganze mich allein.
Moment einmal, dich allein? Ich bin der Brautführer, die Pamela ist die Hauptbrautjungfer, die Mama ist die Brautmutter und der Werner ist der Bräutigam. Nein, das ist er nicht. Oh, Verzeihung, das habe ich ja ganz vergessen. Ist er nicht. Und wer ist es dann? Ja, wissen Sie, das fällt mir im Moment nicht ein. Wissen Sie, bei mir ist alles noch ein bisschen verschwommen. Aber nach und nach wird bestimmt alles klarer. Also jetzt machen Sie aber mal einen Punkt. Na, die Sache ist nämlich die. Ich habe es für meine Pflicht gehalten, hierher zu kommen. Mein Sepp, der war zwar dagegen, der hat gesagt, nein. Und ich habe gesagt, ja, Seppi. Ja, Seppi, habe ich gesagt, das ist der Finger des Schicksals. Die Frau Obertshaus ist eine Mutter und ich bin eine Mutter. Ja, sogar 7-mal. Stimmt. Kein Mensch wird's dir danken, hat er gesagt. Wahrscheinlich wird's dir gleich zur Tür nachstauben. Ja, ja, es wird auch gleich stauben und zwar wie? Pflicht ist Pflicht, habe ich gesagt. Und jetzt bin ich da. Stell dir mal vor, habe ich zu meinem Sepp gesagt, wenn das die Soraya wäre, statt die Frau Monika. Die Kaiserin. Nein, meine Soraya, das ist meine Jüngste. Die heiratet im Sommer einen Holzapfel. Oh, ein gestandenes Schwanzbild. Würden Sie jetzt bitte mal zur Sache kommen? Ja, ich bin ja schon mittendrin. Also jetzt passen Sie auf, die Hochzeit muss abgesagt werden, weil sie nicht stattfindet. Schauen Sie, deshalb bin ich hierher gekommen, um Sie zu warnen, damit Sie nicht unnötig Geld ausgeben. Sie haben doch bestimmt schon einen Haufen Leute, ja, nicht am Fahrrad stehen, Organisten, Torten, Blumen und für was alles? Für nix und wieder nix. Ja, aber Sie haben uns immer noch nicht erklärt, warum. Ach Gott, mein armes Haschel, hab ich das nicht. Also jetzt passen Sie auf. Ich habe vor ein paar Tagen einen Traum gehabt. Einen Traum, ich werd wahnsinnig. Ich will von diesem Blödsinn nichts mehr hören. Die haben noch gar nichts gehört. Die wissen ja noch nicht einmal die Hälfte von dem, was passieren wird. Also aufpassen. Vorgestern habe ich diesen Traum gehabt. Ich habe dieses Haus gesehen, dieses Zimmer, die Familie und jeden von ihnen. Und alles, was in meinem Traum geschehen ist, erleben wir jetzt haargenau wieder. Ich war in meinem Traum sozusagen doppelt. Doppelt. Ja, ich habe mich selber gesehen, wenn Sie verstehen, was ich damit sage. Nein. Herrschaftszeiten machen Sie uns aber schwer. Also ich habe dieses Haus, Hugo-Junker-Straße 13, ganz deutlich vor mir gesehen. Am nächsten Morgen habe ich zu meinem Sepp gesagt, du Seppi, ich muss sofort hinfahren zu den Leuten und muss das denen sagen. Ah, nein, hat er gesagt, du hast nicht, die Leute werden das nicht gern hören wollen. Was, habe ich gesagt, dann fahre ich hin und schau mir das Haus an. Und wenn es so ist wie in meinem Traum, dann ist das der Beweis. Also deswegen bin ich gestern Nachmittag daher gefahren und was soll ich euch sagen? Ich habe das Haus gesehen, es hat genauso ausgeschaut wie in meinem Traum. Und wie ich so da stehe, mit meinem offenen Mai, da seid ihr rausgekommen. Was? Ich? Ja, das ist der Herr Nikolaus, haben wir gesagt. Ja, und was hab ich dann gesagt? Ja, nix, die haben wir ja gar nicht gesehen, gell? Das ist aber komisch, haben wir gedacht. Wissen Sie, was da passiert ist? Naja, wahrscheinlich ist wieder irgendwer raus oder reingegangen. Ja, stimmt. Die Frau Pamela ist über die Straße gegangen und ist in das Haus gegangen. Ich habe sie sofort erkannt. Das wird ja immer spannender, haben wir gedacht. Und dann ist ein Kindermädel aus dem Nebenhaus rausgekommen. Das ist ja der reinste Stoßverkehr. Sie, Fräulein, habe ich gesagt, wohnt in diesem Haus eine Familie Obertshauser? Ja, hat sie gesagt. Und dann habe ich gefragt, ob die Frau Monika bald heiraten wird. Ja, hat sie gesagt, am 2. Weihnachtsfeiertag. Ich habe geglaubt, mich trifft der Schlag. Ich bin gleich wieder heimgerast zu meinem Seppi und habe gesagt, Seppi, stell dir vor, es stimmt alles. Was soll ich jetzt machen? Ja, Sie wissen ja, wie Mannsbilder sind. Der hat bloß gesagt, vergiss es. Ja, schade, dass Sie seinem Rat nicht gefolgt sind. Also so einen blühenden Blödsinn habe ich mein ganzes Leben noch nicht gehört. Sie haben doch selbst zugegeben, dass Sie gestern hier rumspioniert haben. Also war es doch auch kein Kunststück, dass Sie über die Hochzeit Bescheid weiß. Ja, aber davon hätte ich doch noch lange nicht gewusst, wie ich in das Zimmer reingekommen bin, wer jeder von Ihnen ist. Das haben Sie von Ihrer Rumschnüffelei rausbekommen. Ist doch sonnenklar. Ja, also Frau Sonnenschein, Sie müssen schon zugeben, dass Sie uns bis jetzt noch nicht das Geringste bewiesen haben. Monika, verstehen Sie doch, vieles in meinem Traum war verschwommen. Aber wie ich geträumt habe, war alles glasklar. Naja, nach und nach fallen mir noch schon die anderen Kleinigkeiten ein. Zum Beispiel, was jetzt gleich passieren wird, das weiß ich ganz genau.
Gleich läutet das Telefon. Und der Anruf ist für ihn. So? Und wer ist es? Junger Mann, Sie schön geworden, aber gar nichts. Ah ja, jetzt weiß ich's. Der Sebastian ist. Er kann heute Abend nicht kommen. Geschmarrn, das kann überhaupt nicht sein. Ich habe den Sebastian gerade vorhin getroffen, der kommt heute Abend her. Nein, das glaube ich nicht. Ja, es stimmt, aber... Na bitte, was habe ich gesagt? Wenn das jetzt wahr ist. Es ist. Ach, woher soll die Frau denn wissen, dass du heute Sebastian treffen willst? Pamela Obertshauser? Niki, für dich. Na also, was habe ich gesagt? Tja, da brauche ich jetzt gar nicht hingehen. Der Sebastian kann heute nicht kommen. Niki, jetzt red keinen Schmarrn. Niki, bitte schön, geh hier. Es ist irrsinnig wichtig. Ja, also gut. Ja? Wahnsinn! Du kannst leider heute nicht kommen, Sebastian. Ja, das ist cool. Na, ja. Ja, alles klar. Also, ciao, Sebastian. Wahnsinn. Sie wird Beziehungen zur Telekom haben. Frau Sonnenschein, was wissen Sie denn noch? Ja, dass Sie den Werner Preis nicht heiraten. Meine Tochter weiß sehr genau, wen sie liebt und wen sie heiratet. Weißt du das wirklich? Ja, wenn ich den Werner nicht heirate, wen denn dann? Die Hochzeit, die kann doch keiner mehr aufhalten. Monika, es wird sie auch keiner mehr aufhalten. Mein Gott, was soll denn Werner anstellen, dass du ihn eine Woche vor der Hochzeit nicht mehr heiraten willst? Werner ist ein sehr netter, sympathischer, freundlicher junger Mann. Ja, ich weiß, ich habe mit meinem Traum gesehen. Ein netter Kerl. Aber kein romantischer Typ. Ist Ihr Sepp denn romantisch? Ja, hin und wieder hat er halt seine schwachen Momente, gell? Ja, 7 Mal auf jeden Fall. Also, Frau Sonnenschein, ich wäre Ihnen jetzt sehr dankbar, wenn Sie sich um Ihre eigenen Angelegenheiten kümmern und gehen. Heute bei Brotzeit. Jetzt, Frau Sonnenschein, wenn jetzt die Hochzeit tatsächlich nicht stattfindet... Monika! Mama, ich hab gesagt, wenn. Warum denn dann nicht? Weil ein anderer aufkreuzen wird. Ein anderer was? Ja, anderer Kerl natürlich. Ach, das ist doch lächerlich. Lächerlich, ich habe mich dran erinnert, gell? Und wenn Sie mir Zeit lassen, dann fällt mir auch nur der Name von den Burschen ein, gell? Und jetzt sag einer gleich noch was. Bin doch gleich da reinkommen in dieses Zimmer und außer in meinem Traum war ich noch nie da. Hernach werde ich mal in dieses Zimmer hinein müssen. So, und jetzt passen Sie gut auf. Da drin ist eine alte kreisliche Uhr, die ist 10 Minuten vor 4 stehen geblieben. Stimmt's? Diese Uhr ist ein Hochzeitsgeschenk meines Vaters. Und ich verbitte mir, dass in einer solchen Weise von ihr gesprochen wird. Das ist eine Gemeinheit. Ach, es gibt Gemeinheiten, die sollen nicht einmal unter Verwandten vorkommen. Frau Sonnenschein, Sie sprechen mir aus der Seele. Niki, die Frau wird dort durchs Fenster gesehen haben. Na, da wird er nicht sagen, Babelabab. Ihr Vater hat Brumbauer geheißen. Der Name steht hinten auf der Uhr. Also Mama, das kann's unmöglich durchs Fenster gelesen haben. So, und jetzt sage ich einmal noch was. In 2 Minuten wird Ihr Mann hereinkommen, wird sich die Hände reiben und sagen, hallo Kinder, was sagt ihr zu diesem fabelhaften Wetter? Kalt, aber schön. Und dann sagt er, wer ist denn das? Und damit meint er mich. Weil mit dem werden wir noch allerhand Aufregungen haben. Ja, todsicher. Also ich wüsste nicht, warum mein Mann sich aufregen sollte. So, und nun guten Abend, Frau Sonnenschein. Hallo Kinder! Zu spät. Was sagt ihr zu dem... Kalt, aber schön. Wer ist denn das? Guten Abend. Ich glaube nicht, dass ich Sie kenne. Noch nicht. Hat sie was mit der Hochzeit zu tun? Im Gegenteil, Heinrich, das ist Frau... Sonnenschein. Ja, Frau Sonnenschein, mein Mann. Ja, ich weiß. Ja, Frau Sonnenschein wollte gerade gehen. So? Ja, dann wollen wir Sie auch nicht länger aufhalten. Guten Abend, Frau Sonnenschein. Guten Abend, mein Herz. Guten Abend. Pamela. Na, wie geht's der jungen Braut? Danke, Papa, gut. Monika wird nämlich am 2. Weihnachtsfeiertag heiraten. Ja, ich weiß, deswegen bin ich ja da. Weißt du, Heinrich,
Sonnenschein ist gekommen, um uns Glück zu wünschen. Aber nun wollen wir Sie nicht länger aufhalten, nicht? Es war wirklich sehr reizend, dass Sie gekommen sind, Frau Sonnenschein. Vielen Dank. Ja, Wiederschauen. Wiedersehen. Wiedersehen. Bitte denken Sie an meine Worte. Ich habe bestimmt recht. Recht? Womit? Ja, Frau Sonnenschein meinte, dass die Hochzeit nicht stattfindet. Monika! Nicht stattfindet? Natürlich wird sie stattfinden. Alles ist vorbereitet. Sie wird reibungslos ablaufen wie ein geölter Blitz. Dein geölter Blitz hat nur einen kleinen Fehler. Ach was, welchen? Frau Sonnenschein. Also, Niki, das ist doch lächerlich. Frau Sonnenschein hat nur einen kleinen Witz gemacht. Ja, und wir haben alle schallend gelacht. Aber langsam vergeht uns das Lachen. Warum? Weil bisher alles, aber auch alles, was die Frau Sonnenschein vorausgesagt hat, auch eingetroffen ist. Was heißt das? Ganz einfach. Also, die Frau Sonnenschein, die hat einen Anruf angekündigt, der auch gekommen ist. Ja, und dann hat sie außerdem gewusst, dass am Opa seine Uhr im Arbeitszimmer um genau 10 Minuten vor 4 stehen geblieben ist. Ja, und weiter hat's vorher gesagt, dass du zur Tür reinkommen wirst, dir die Hände reibst und... Und. Ist das alles, was sie vorausgesagt hat? Ja, Na, Was heißt hier na? Sie hat außerdem noch gesagt, Monika tät sich in einen anderen Mann verlieben. In wen denn? An den Namen kann sie sich nicht erinnern. Frau Sonnenschein, bitte nehmen Sie doch wieder Platz. Ja, der ist weiter. Aber Monika, du kannst dich doch nicht eine Woche bevor du Werner heiratest in einen anderen Mann verlieben. also Schluss jetzt damit. Ist sie denn eine Wahrsagerin? Ich dachte, sie wäre eine Bekannte von dir. Ich habe sie noch nie in meinem Leben gesehen. na, also pass auf, Papa. Die Frau Sonnenschein, die hat einen Traum gehabt. Frau Sonnenschein hatte eine was? Einen Traum. Und wenn ich mir das so recht überlege, dann war ja der Traum vielleicht gar nicht so schlecht. Naja, vielleicht, es war auf jeden Fall ein ganz lebensnaher Traum. Und da ich die Braut bin, möchte ich schon ein bisschen mehr darüber erfahren. Sagen Sie mal, ist es Ihr bestes Kaffeeservice oder nur das für den täglichen Gebrauch? Es ist eines meiner besten. Schade. In einer Minute lasst das Tasse fallen. Papa, stell sofort die Tasse! Das ist doch lächerlich. Lächerlich! Du kennst Frau Sonnenschein noch nicht. Und ich will sie auch gar nicht kennenlernen. Seid ihr denn alle verrückt geworden? Schau, Papa, es ist ganz einfach. Die Frau Sonnenschein ist extra hierher gekommen, um mir mitzuteilen, dass ich den Werner nicht heiraten werde. Ja, gut, aber was hat sie denn damit zu tun? Nix, sie hat bloß einen Traum gehabt. Sie hat von uns geträumt, von unserem Haus. Und sie hat jeden von uns mit Namen gekannt. Und sie hat gewusst, dass der Nick einen Anruf kriegen wird. Die Uhr im Arbeitszimmer hat es ganz genau beschrieben. Und dann hat sie außerdem gewusst, dass du händereibend reinkommen wirst und sagen wirst, Kinder, was sagt ihr zu dem fabelhaften Wetter? Also in meinem ganzen Leben habe ich noch nicht einen derartigen Schmarrn gehört. Beweis Nummer 4. Sie ist Service wertlos. Kannst du denn nicht aufpassen? Jetzt hör doch auf, ich habe doch nicht mit Absicht getan. Und Sie gehen jetzt, bevor noch mehr zerbricht. Ja, ich hab dir nichts zerbrochen. Ich wusste nur, dass es passieren würde. Von Minute zu Minute wird alles lupenrein. Hoffentlich sehen Sie auch lupenrein, dass Sie auf der Stelle mein Haus verlassen. Ja, noch nicht, bevor ich gehe, wird Nachlachen passieren. Auch von dem Kaffeeservice werden wir noch hören. Nein. Leider weiß ich nicht mehr genau, wer es fallen lässt. Aber es wird fürchterlich schäbern. Pamela, trag das Geschirr raus. Na. Monika, danach du es. Na, ich nicht. Niki, los. Okay, ich bin doch nicht verrückt. Na, dann nimm's halt. Aber wir können doch nicht die ganze Zeit hier sitzen und dieses Geschirr anstarren. Ich hab's. Wir warten, bis heute abends der Werner kommt. Er will es raustragen, lässt das Geschirr fallen, das ganze Geschirr ist kaputt, er wird rausgeschmissen und die Hochzeit ist im Eimer. Nein, so war es nicht. Also, Frau Sonnenschein, wer nimmt jetzt dieses verdammte Geschirr? Ich sag, das fällt mir im Moment nicht ein. Wissen Sie, die Hauptsache von meinem Traum war, dass das Frau Monika den Werner nicht heiraten. Also das weiß ich mir ganz genau. Ich meine, ich gebe zu, dass das nicht einfach ist, wenn man mich nicht kennt. Ne? Sie lernen mich ja jetzt erst kennen. Gell? Ja, aber heute, der kennt mich. Der arme Mann.
wie heute Nacht habe ich zum Beispiel den Gewinner vom nächsten Pferderennen geträumt. Ich habe ganz deutlich gesehen, habe auch noch gehört, wie sie seinen Namen ausgerufen haben. Ja und? Weiter, was war dann? Ja, wie ich aufgewacht bin, habe ich den Namen vergessen. Na, heute ist halb wahnsinnig, war beruhigt, das Läppchen, habe ich gesagt, der fällt mir schon nur ein. Wann? Wie ich da reingekommen bin und die Frau Obertshauser gesehen habe. Da ist mir wieder eingefallen. Was? Der Gaul hat auch Therese geheißen. Ja, was machen wir jetzt mit dem Kaffeeservice? Ich werde euch jetzt beweisen, dass diese Pythia Unrecht hat. Das bin ja Bücher. Jeder von euch nimmt eine Tasse, eine Untertasse und einen Teller. Aber Monsieur Dalli, nimm das Tablett mit der Kante, den Rest. So, jetzt bringen wir alles zusammen in die Küche. Vorsichtig, Heinrich! Ganz vorsichtig, ja? Mit letzter Konzentration. Also Papa, sei mir nicht besser, aber ein bisschen lächerlich schauen wir schon aus. Das ist mir wurscht, Niki. Geh voran. Also gut. Heinrich, du bist einfach wunderbar. So, Monilein, jetzt zerbricht dir deinen schönen Kopf nicht mehr weiter. In ein paar Tagen bist du Werners strahlend glückliche Braut. Und Sie, Frau Sonnenschein, gehen nach Hause und träumen dort weiter. Auf Wiedersehen. Mach ich, ja. Also dann, Frau Sonnenschein, auf Wiedersehen. Ich muss Ihnen sagen, ich habe schon lange keine so lustige Bekanntschaft mehr gemacht. Lustig? Nein, war's nicht. Auf jeden Fall war es eine Erfahrung. Auf Wiedersehen, Frau Sonnenschein. Wiederschauen, Frau Sonnenschein. Und vielen Dank, dass Sie kommen sind. Sie haben es bestimmt gut gemeint. Ja. Aber irgendwas ist merkwürdig. Ich hoffe, Sie werden glücklich, Freunde. Oh Gott, nein! Mein Service! Der Arm des Schicksals. Der Morle hat das Tablett runtergeschmissen. Dieses Mistvieh! Ich hab gewusst, die Katze wird eines Tages Ärger bringen. Sie ist ja auch schwarz. Sie sind ja eine Hexe! Ja, das ist eine Zurückfrau Obertshauser, das ist der Arm des Schicksals. Ja, genau. Und ich rufe jetzt auf der Stelle den Schneider an und bestelle den Smoking ab. Nein! Das wirst du nicht tun. Doch. Das werde ich schon tun. Weil ich ab jetzt nämlich ein Sonnenschein-Fan bin. Und ich werde keinen Schritt mehr in die Zukunft machen, ohne vorher unser Orakel zu befragen. Kann ich nicht so auf Anhieb, das kommt halt einfach so über mich, gell. Frau Sonnenschein, möchten Sie mir vielleicht bitte mal etwas erklären, ja? Ich tu, was ich kann. Ich will doch nur helfen. Pamela, was hast du da vorhin von einem anderen Mann gesagt? Frau Sonnenschein hat gesagt, Monika tät sich in einen anderen Mann verlieben, der plötzlich aufkreuzt. Und wer ist dieser andere Mann? An den Namen kann sie sich eben nimmer erinnern. Sie hat bloß gesagt, dass ich mich eine Woche vor meiner Hochzeit in irgendjemand verlieben werde. Aber ich verliebe mich doch nicht so ruckzuck. Ja, außer in den Werner. Also, Frau Sonnenschein, wer ist dieser andere Mann? Das fällt mir heute ums Verrecken nicht ein. Also, das ist ja wohl die Höhe, dann strengen Sie sich gefälligst an. Ich bin ja schon ganz schwindelig. Ist er groß, schwarz, schlank, klein, dick? Na, so was Kompaktes habe ich nicht drin. Die kleinen Dicken, das sind aber die perfekten Ladykiller. Ja, also ein Dicker kommt für mich sowieso nicht in Frage. Ich kann ihn nicht erkennen, sein Bild ist verschwommen. Dann konzentrieren Sie sich gefälligst, konzentrieren! Lassen Sie mich doch aus! Wieder nicht der Copperfield. Aber eines weiß ich, er hat irgendwas mit Wasser zu tun. Ein Matrose, auf den fallen die meisten Mädels rein. Also, er hat was mit Wasser zu tun. Vielleicht ist es aber auch der Generaldirektor von einer Kläranlage. Der Schneider? Also, ich kann das alles nicht mehr komisch finden. Frau Sonnenschein, eine Erleuchtung, bitte. Ja, glauben Sie mir's, mit dem Wasser habe ich bestimmt recht. Aber das ist ganz unmöglich. Es ist der Schneider. Beweis Nummer 5.
Monika, ich habe ganz vergessen, wir haben ja Anprobe. Also da verschwindet jetzt mal und vergesst diesen ganzen Blödsinn. Wie ihr seht, kann sich Frau Sonnenschein ja nicht im Geringsten an diesen Mann erinnern. Frau Sonnenschein, wenn Ihnen noch irgendwas dazu einfällt, bitte sagen Sie es mir rechtzeitig. Das wollte man bestimmt noch ein. Da können Sie ja drauf verlassen, okay? Danke, danke. Also ich kriege jetzt erstmal meine Migräne und leg mich hin. Ich komme erst wieder, Heinrich, wenn diese Person mein Haus verlassen hat, ja? Aber Frau Sonnenschein, meine Mutter haben's völlig am Boden zerstört. Ich habe getan, was ich konnte und musste. Uns hat's gereicht. Das sagt ja uns, also ich denke immer noch. Hören Sie auf zu denken. Na, wie soll ich mich daran erinnern, wenn ich nicht denken kann? Ich möchte aber nicht, dass Sie denken. Na, Herrschaft, zeigt noch mal an, ich soll denken, das soll ich wieder nicht denken. Ich weiß wirklich nicht mehr, woran ich mich halten soll. Frau Sonnenschein, ich war vorhin vielleicht etwas unfreundlich zu Ihnen. Aber Sie wissen doch, wie das so ist. Man hat den ganzen Tag geschuftet, kommt todmüde nach Hause und dann das. Sie müssen zugeben, dass ein ziemlicher Schock für mich war, als ich hier reinkam und... Du wirst mich gesehen haben. Ja, nein. Ich war durcheinander. Ich war... Wie vom Blitz getroffen. Du sagst es, Niki. Es war einfach alles ein bisschen viel für mich. Ich habe ja ganz vergessen, dass Sie Gast in meinem Hause sind. Ja, Frau Sonnenschein, als ich Sie zum ersten Mal sah, habe ich mir gleich gesagt, das ist eine Frau von Welt und eine Mutter. Sie sind doch Mutter, oder? Ja, freilich. Ja, sogar 7-mal. Ui, Niki, 7-mal. Eine Frau von Welt, eine Frau mit Erfahrung. Ja, man kann ja schlecht 7 Kinder kriegen und nicht wissen, wie es gemacht werden. Ja, da haben Sie recht. Sagen Sie mal, Frau Sonnenschein, wie alt ist eigentlich Ihr jüngstes Kind? Meine Soraya? Ja. 28. Und das hübscheste und das netteste Mädel, was man sich nur vorstellen kann. Ganz der Papa. Ganz der Papa. Wissen Sie, mein heute ist nämlich ein schöner Mann. Ja, die Tatsache, dass Sie ihn geheiratet haben, beweist es. Ja, manchmal kann er auch ein bisschen grantig sein, gell? Aber hinter der rauen Schale steckt ein guter Kerl. Mit anderen Worten, die Soraya ist ihrer beider ganzer Stolz. Was heißt das? Stolz? Das ist einfach klasse. Ist sie denn schon verheiratet? Bald? Also verliebt. Und wer ist Sorayas Verlobter? Der Holzapfel da nicht. Ein netter Bursch, sag ich einer. Installateur. Es gibt nichts bei der Installation, was der nicht wüsste. Niki, merk es dir, wenn wir einen guten Installateur brauchen, Toni Holzapfel. Also, das sag ich einer, was der aus unserem Klon macht. Na, das ist direkt, wie soll ich jetzt sagen, epochemachend, gell? Der ist noch nicht einmal 4 Wochen mit unserer Soraya gegangen und schon hat er unsere Toilette modernisiert. Ja, sogar eine Brille mit Musik hat er installiert. Ja, wenn Sie mal einen zünftigen Marsch hören wollen, dann kommen Sie zu uns. Ich hasse Märsche. Ja, dann nehmen wir halt einen Tango, aber der ist nicht so wirkungsvoll. Sagen Sie, Frau Sonnenschein, wann werden denn Soraya und Toni heiraten? Im Sommer. Im Sommer. Frau Sonnenschein, ich sehe Sie direkt vor mir, wie Sie in der Kirche stehen, Kapelle stehen, die Orgel spielt. Beim Rammelshuber am Harmonium. Ja, aber sie spielt. Ja. Und dort, durch den Mittelgang, dort kommt Soraya auf den Arm ihres Mannes gestützt. So wie ich meinen Alten kenne, stützt das eher auf Sie. Und da steht Toni Holzapfel. Alle Wasserrohre der Welt hat er in diesem Augenblick vergessen. Bald sind sie Mann und Frau. Soraya und Toni bis in den Tod vereint. Ja, mein Alter. Frau Sonnenschein, ich beneide Sie. Sie haben doch auch eine Tochter. Ja, 2 sogar. Und meine Älteste, die Monika, ist mit Werner Preis verlobt. Und was die Soraya für den Toni bedeutet, bedeutet die Monika für den Werner.
Frau Sonnenschein, wollen Sie denn wirklich zulassen, dass dieses glückliche Paar auseinandergerissen wird? Ja, aber es kommt doch der andere Kerl. Was für ein anderer Kerl? Sie können sich auch nur ganz dunkel an ihn erinnern. Wer ist es denn? Ein Traum? Ja, bis jetzt haben meine Träume immer noch hingehauen. Frau Sonnenschein, haben Sie schon einmal gehört, dass Träume oft das Gegenteil bedeuten? Das sind Warnungen. Schade, dass Sie auf meine Warnung nicht gehört haben. Da wäre das Kaffeeservice nicht im Eimer. Ach Quatsch, das war doch meine Schuld. Also auf alle Fälle wissen Sie jetzt Bescheid und wenn wirklich ein anderer Kerl auftaucht, sind wir vorbereitet. Brieftasche. Ja, jetzt fällt's mir wieder ein. Gleich werden Sie mir 50 Mark anbieten. Ich habe eigentlich an 30 gedacht. Na, aber gebt erst mal 50. Also ich wollte mir wirklich wieder... Vielleicht krieg ich sogar 100 Mark. Das ist Erpressung. Gleich läutet das Telefon und dann Werner, sein Vater, ist am Apparat. Bitte? Frau Sonnenschein irrt nie. Wahrscheinlich hat sich irgendjemand in der Nummer geirrt. Obertshauser? Ja, einen Moment bitte. Herr Stefan Preis möchte mit euer Hochwohlgeboren sprechen. Na, was habe ich gesagt? Glauben Sie, wenn Sie mich vor 10 Minuten gefragt hätten, ich hätte es ja dann nicht sagen können, nicht ums Verrecken. Obertshauser. Hallo Stefan. Danke, mir geht's ausgezeichnet. Monika geht's blendend. Ja, da haben Sie recht. Jetzt wird es nicht mehr sehr lange dauern. Wer es glaubt, wird selig. Heute Abend. Werner auch. Ja, ich habe gewusst, dass er da herkommt. Gut, Stefan, dann sagen wir so um 8:30. Ach, Stefan, bringen Sie auch bitte die Papiere mit. Ich weiß, sie sind in Ordnung, aber ich möchte sie gerne noch prüfen. Ja, in Ordnung. Also dann bis nach dem Abendessen. Auf Wiederhören. Papa, glaubst du das jetzt endlich? Was die Frau Sonnenschein sagt, das haut auch hin. Ja, ich weiß auch, dass Sie sein Teilhaber werden wollen. Teilhaber? Ging es zu dir ernst doch nicht oder so? Was wissen Sie denn von der Familie Preis? Oh, ich kenne sie beide, ich habe sie in meinem Traum gesehen. Kann ich Ihnen genau sagen, wie die zwei ausschauen. Der Junior ist so 1,80 Meter groß, schlank, trägt eine Brille, kurzsichtig. Der Senior ist auch so 1,80 Meter. Dann graue Haare, Schnurrbart, stattliche Erscheinung. Papa, was sagst du jetzt? Jetzt ist genug. Frau Sonnenschein, jetzt wollen wir doch mal sehen, was Sie für 100 Mark vergessen können. Ja, ich habe gewusst, dass ich 100 Mark kriege. Dass Sie das zugeben, das freut mich mehr als die 100 Mark. Ja. Also dann, auf Wiedersehen, Frau Sonnenschein. Und Sie haben alles vergessen, nicht wahr? Ja, das muss man nur überlegen. Dann, für Gott, Herr Ja, Obersager. Wiederschauen, Vielen Frau Sager. Dank. Bitte. Niki begleitet Frau Sonnenschein hinaus. Ja, freilich. Also dann jetzt. Ja. Frau Sonnenschein, Wiederschauen. Moment, Was ist denn jetzt schon wieder? da stimmt irgendwas nicht. Das stimmt. Ach, das Bild. In meinem Traum war, wenn der Werner mit seinem Vater kommt, das Bild nicht da. Sehen Sie, Frau Sonnenschein, auch Sie können sich irren. Dieses Bild hat immer da gehangen und wird immer da hängen. Genau. Hängt schon wieder. Also, wenn euer
Vater diese Person nur noch mit einer Silbe erwähnt, dann schrei ich wie am Spieß. Aber Mama, er will doch bloß, dass keiner von uns am Werner und seinem Vater was von der Frau Sonnenschein erzählt. Tja, wenn er das nur einmal gesagt hätte. Aber nein, er spricht ja ununterbrochen von dieser Herbstzeitlosen. Aber es war doch komisch. Ich weiß nicht, was daran komisch sein soll, wenn dabei mein bestes Kaffeegeschirr kaputt geht. Aber Mama, sie hat's doch nicht kaputt gemacht. Sie hat doch bloß gewusst, dass passieren wird. Ja, Gott sei Dank wird jetzt überhaupt nichts mehr passieren. Euer Vater hat sie so lange verhört, bis sie zugeben musste, dass sie sich geirrt hat. Tja, das hat's bestimmt nicht zugegeben. Ich will nichts mehr von dieser Person hören. Also ich fand's eigentlich lustig. Ich habe mir mal überlegt, was wohl als nächstes sagt. Tja, sie hat weiß Gott genug gesagt. So, ich werde jetzt die Einladungskarten sortieren. Wenn euer Vater fragt, ich bin im Arbeitszimmer. Sag mal, Monika, glaubst du vielleicht der Frau Sonnenschein? Ich weiß nicht recht. Und du? Sowieso nicht. Es gibt doch für dich niemand außer den Werner. Natürlich nicht. Also jedenfalls niemand, der was mit Wasser zu tun hat. Hand aufs Herz, Monika. Gibt's wirklich keinen anderen? Na, wirklich nicht. Naja, der Werner ist natürlich kein Supermann. Aber er hat viele andere Qualitäten. Er ist zuverlässig, liebenswürdig. Du wirst einen angenehmen Schwager kriegen. Hm? Ja, natürlich. Also ich glaube, unser Papa spinnt komplett. Für den gibt's nur noch ein Thema. Frau Sonnenschein. Genau. Was habe ich da gesagt? Der macht mich ganz nervös. Je mehr er mich ermahnt, nichts zu sagen, umso lieber darf ich was sagen. Keine Angst. Es gibt bloß einen, der alles versauen wird. Wer denn? Ja, der Papa selber natürlich. Ich schwöre euch, der wird sich beim Reden vollkommen vergaloppieren und plötzlich von ihr anfangen. Ja, wieso soll er denn nicht reden? Schließlich betrifft das Ganze mich und den Werner allein. Also, warum soll der Werner nichts davon erfahren? Monika, ich bitte dich, du wirst doch nicht einem Mann eine Woche vor der Hochzeit mitteilen, dass du dich in einen anderen Mann verlieben wirst. Das kannst du ja mit den Flitterwochen immer noch sagen. Aber selbst da wäre ich sehr vorsichtig. Naja, vielleicht hast du recht. Naja. Auf jeden Fall, die Frau Sonnenschein sind wir leider los. Wo ist eure Mutter? Im Arbeitszimmer. Sie sortiert die Einladungen. Das ist gut. Das ist sogar sehr gut. Also Kinder, alles läuft so normal weiter, als ob diese Person nie hier gewesen wäre. Oh, Papa, du fängst ja schon wieder mit dir an. Ich fange nicht wieder mit dir an. Also für meine Begriffe ist sie ja nicht ganz dicht. Aber die Hauptsache ist, sie hat ihren Irrtum zugegeben und sich verdrückt. Genau. Und aus diesem Grund werden wir sie jetzt ganz schnell vergessen und mit den Vorbereitungen für die Hochzeit fortfahren. Ja. Ach, das wird Werner mit seinem Vater sein. Bisschen früh, aber umso besser. Wieso kommt denn der Vater vom Werner? Geschäftlich. Ich muss mir die Unterlagen für die Teilhaberschaft ansehen. Also Kinder, kein Wort über Frau Sonnenschein. Ist das klar? Nein, Papa, unsere Lippen sind versiegelt. Gut. Der Besuch ist da. Hallo Stefan. Frau Sonnenschein, Sie verlassen sofort mein Haus. Ich kann nicht. Ich stehe unter einem Zwang. Entweder Sie gehen oder ich rufe die Polizei. Nein, das werden Sie nicht tun. Die Polizei werden Sie nicht rufen. Es wird zwar allerhand passieren, aber die Polizei hat damit nichts zu tun. Was wird denn passieren, Frau Sonnenschein? Eine ganze Menge, Fräulein Pamela. Ich werde die Firma Preis und Sohn hier erleben. Nur über meine Leiche. Ihre Leiche kommt in meinem Traum nicht vor. Sagen Sie mal, kann man denn die Sache nicht in Ruhe besprechen? Das kommt überhaupt nicht in Frage. Doch, ich habe Recht darauf, alles zu erfahren. Schließlich geht's hier um meine Zukunft. Ha! Zukunft. Papa, bitte sei ruhig. Also, Frau Sonnenschein, warum sind Sie denn herkommen? Ich habe kommen müssen. Irgendetwas hat mich dazu gezwungen. Also ich bestimmt nicht. Als euer Vater mir das Geld gegeben hat, habe ich mir gedacht, Als bitte was? als euer Vater mir die 100 Mark gegeben hat, damit ich schweigen soll. Aber Papa, beim Essen hast du doch gesagt, sie wäre gegangen, weil sie sich geirrt hätte. Oh Gott, warum musste dieses Weib bloß von uns träumen? Ja, Himmel, sag jetzt weg. Spricht man schon von der
einer Dame, nimm den allergrößten Ärger auf mich, komm daher, mein Alter hat bestimmt was fürchterliches aufgestellt, weil er nichts zum Essen gekriegt hat. Dann fahren Sie doch nach Hause und kochen Sie für Ihren Sepp. Kochen Sie! Machen Sie doch um mich keine Sorgen. Ihre Frau kommt gleich aus dem Zimmer, schauen Sie, dass mit der fertig werden. Oh, Gott. Papa, das kannst du unmöglich wissen, dass Mama da drin ist. Ja, und wenn die Frau Sonnenschein sagt, dass die Mama gleich da rauskommt, dann ist das auch so. Also, Frau Sonnenschein, mein Vater hat versucht, Sie mit 100 Mark zu bestechen. Hallo Monika, es tut mir leid, aber alles ist so in meinem Traum geschehen. Ich konnte dem gar nicht entfliehen. Ich war ja direkt gezwungen, das Geld zu nehmen. Schauen Sie, wie ich daheim war, da hat's Klick gemacht. Klick. Ja, es klickste nach und nach. Ach so, ja, nach und nach. Also die Hochzeit mit dem Werner kann ich noch nicht richtig sehen. Aber ich sehe, dass die Frau Monika sich in einen anderen verknallen wird. Mir fällt bloß der Name nicht ein und ich weiß ja nicht, wie er ausschaut. Aber was jetzt im Moment geschieht, da bin ich absolut up to date. Sind Sie da ganz sicher, Frau Sonnenschein? Ja, ich habe gesehen, dass ich Ihnen die 100 Mark zurückgebe. Ich habe gesehen, dass die Frau Pamela mir die Türe aufmacht und mich hereinlässt. Ich weiß, dass Ihre Frau Mutter aus dem Arbeitszimmer kommen wird und dass der Werner und sein Vater hier erscheinen und ich in das Arbeitszimmer abgeschoben werde. Und dann? Der nächste Klick ist noch nicht fällig. Dann werden Sie Werner und seinen Vater ja gar nicht zu sehen kriegen. Ja doch, sonst wisst ihr ja nicht, wie die zwei ausschauen. Ja, aber Frau Sonnenschein, warum verschwinden Sie dann erst im Arbeitszimmer, wenn Sie dann doch wieder rauskommen? Das muss sich doch erst abspielen. Wie soll es denn sonst weitergehen? Fragen Sie mich nicht. Frau Monika, ich sage Ihnen alles. Ich muss Sie warnen. Das ist auch ganz richtig, Frau Sonnenschein. Ich bin Ihnen sehr dankbar dafür. Dankbar? Dein Leben ruiniert? Alles ruiniert? Geh, Papa. Dann dieser Skandal und nur weil diese Person mit ihrer blödsinnigen Geschichte hier eindringt. Moment einmal, blödsinnige Geschichte, da kommen Sie mal her. Gleich wird Ihre Frau aus dem Zimmer rauskommen und sagen, Heinrich, haben wir den Riekes eigentlich eine Einladung geschickt? Dann wird's miesing. Dann geht's erst richtig los. Aber ich bin fein heraus, ich weiß ja, was passiert, aber Sie nicht. Ich glaube, Frau Sonnenschein, es wäre besser, wenn Sie sich verstecken. Nein, das kommt in meinem Traum nicht vor. Heinrich, haben wir den Riegers eigentlich eine Einladung geschickt? Guten Abend. Heinrich, diese Person ist wieder da. Ich flehe dich an, reg dich nicht auf. Schick sie weg, Heinrich. Schick sie weg oder ich kriege einen hysterischen Anfall. Oh, kriegt sie einen? Im Augenblick droht sie nur. Aber ich warne euch rechtzeitig. Ja, also Mama, du bist noch zu früh, du kriegst aber rechtzeitig Bescheid. Meine eigenen Kinder sind gegen mich. Mama, bitte, setz dich hin. Alles kommt in Ordnung. Wer hat diese Person reingelassen? Die Kinder in mein Haus? Die Pamela hat sie reingelassen, gegen meinen Willen. Was? Ausgerechnet du musst mich jetzt so aufregen? Da siehst du's, Pamela, deine Mutter ist fix und fertig. Papa, sei du bloß ruhig. Du hast versucht, die Frau Sonnenschein zu bestechen. Was? Zu bestechen? Heinrich, du hast dieser Person doch wohl kein Geld gegeben. Ja, ich habe nur... Hast du ihr Geld gegeben, ja oder nein? Natürlich habe ich. Wie viel? 10 oder 20 Mark. 100 Mark. Heinrich! Aber ich hab's zurückgebracht. Ja, weil Sie sonst wahrscheinlich Albträume bekommen hätten. Sie verlassen jetzt auf der Stelle mein Haus. Kein Mensch legt einen Wert auf Sie. Doch, doch. Die Monika scheint den größten Wert auf sie zu legen. Monika, schick sie raus. Na, Oh Gott, Heinrich. Ich glaube, ich werde ohnmächtig. Ohnmacht? Keine Ohnmacht. Mama, ihr habt ja doch gesagt, die Frau Sonnenschein sagt dir rechtzeitig Bescheid. Ja, übrigens, ich sage Ihnen alles. Übrigens, in einer Minute ist der Werner mit seinem Vater da. Monika, unternimm was. na, Papa, ich möchte, dass die Frau Sonnenschein hier bleibt und mit dem Werner spricht. Bist du verrückt? Die
Die Firma Preis. Was jetzt? Was jetzt? Das müssen Sie doch wissen. Mein Gott, Heinrich, unternimm doch etwas. Ja, Pamela, gern die Tür. Frau Sonnenschein, Marsch ins Arbeitszimmer. Kein Wort. Sie bleiben da drin. Sie, Albträumerin. Ja, wer gewusst, dass ich da nicht muss. Die 30 Uhr bleibt mir nicht erspart. Guten Abend miteinander. Na, wie geht's? Heinrich, Ja. schön, dass Sie uns heute Abend besuchen. Ganz meinerseits. Servus, Niki. Servus, Werner. Grüß dich, Monika. Servus, Werner. Ja, nimm doch bitte Platz. Danke. Na, Monika, was machen die Vorbereitungen für den großen Tag? Alles klappt tadellos. Das Brautkleid wird entzückend. Das freut mich aber. Wie wär's mit einem Gläschen Wein? Niki, los, hol doch mal eine gute Flasche. Ja, oder Tee mit rum. Ja, oder- Wegen der Kälte. Was Kälte? Ich finde es für die Jahreszeit ausgesprochen warm. So, ja, wenn Sie meinen. Sie werden sich doch nicht erkältet haben. Also eine verschnupfte Brautmutter, die können wir jetzt gar nicht brauchen, gell? Heinrich, Heinrich, ich habe den Vertrag mitgebracht. Ich hoffe, Sie werden zufrieden sein. Ich verlasse mich da ganz auf Sie, Stefan. Ja, bevor ich es vergesse. Ja. Einer unserer Geschäftsführer, der wird Sie heute Abend noch aufsuchen. Ich möchte gern, dass Sie ihn kennenlernen. Laden Sie ihn doch einfach zur Hochzeit ein. Der wird jetzt einen ganzen Monat hier bleiben. Aber natürlich. Natürlich, Ihre Freunde sind doch auch meine, ich meine unsere Freunde. Ja, aber natürlich. Also, nun zum Geschäftlichen. Ich kann es doch gar nicht glauben. Gleich nach der Hochzeit wird aus Preis und Sohn und Obertshauser und Sohn Preis, Obertshauser und Söhne. Naja, ich habe zum Werner gleich gesagt, das wird eine Art Doppelhochzeit, gell, Werner? Liebe und Geschäft. So, aber jetzt gehen wir in Ihr Arbeitszimmer. Ja, gerne. Ah, Heinrich! Was ist denn meine Liebe? Das geht nicht. Aber wir sind doch immer sonst da hineingegangen. Ja, das war früher, aber... Aber die Sache ist die, wir haben die Martha. Was, die Martha? Maler! Entschuldigen Sie bitte, ja. Obertshauser, was? Wen wollen Sie sprechen? Ihre Eude? Ah, Sie meinen Frau Sonnenschein, ja, natürlich, ja. Ich gehe schon hin, ja. Ja, wo ist denn der Lehrer? Hallo, Seppi? Ja, was ist es? Ja, mei, wenn du Hunger hast, dann erheb deinen Allerwertesten und hol dir eine Brotzeit. Komm, jetzt steh dir nicht so. Wenn du sonst von mir was willst, dann bist du auch nicht smiert. Was? Ja, du, ich hab in allem habe ich recht gehabt. Ja, wenn ich da fertig bin, dann komm ich heim, gell? Ja. Ja, jetzt halt den Mai. Jetzt hol dir eine Brotzeit oder geh ins Wirtshaus, gell? Aber bleib nicht so lang, gell? Ja, ich weiß ja genau, wie ich meinen Alten behandle. Ja. Wissen Sie, der hat ein Herz. Als Gold, aber Hunger, wenn er hat, dann wird er zum Reißen wollen. Wer ist denn das? Das ist unsere Reinemache-Frau. Geh, Mama, das hat doch keinen Sinn. Darf ich euch die Frau Sonnenschein vorstellen? Ah, grüß Gott. Sind's fertig mit der Arbeit? Was für eine Arbeit. Naja, den Dreck von den Malern. Was für ein Dreck und was für ein Maler. Ich habe gewartet. Auf was? Auf den Anruf habe ich gewartet. Was, auf einen Anruf? So, Frau Sonnenschein, Sie haben hier einen Anruf gehabt. Jetzt wollen wir Sie nicht länger aufhalten. Sie müssen heim zu Ihrem Mann.
Auf Wiederschauen, Frau Sonnenschein. Die Frau Sonnenschein hat gesagt, die Hochzeit findet nicht statt. Monika! Jetzt wird's lustig. Also ich finde, dass der Werner und sein Vater das wissen müssen. Aber was hat denn diese Frau mit unserer Hochzeit zu tun? Nichts, gar nichts. Ist doch weiter nichts als ein dummer Witz. Frau Sonnenschein macht gern so dumme Scherze. Sagen Sie, wollen Sie vielleicht gegen unser Aufgebot protestieren? Ja, so könnte man es beinahe nennen. Ja, aber warum denn? Keine Ahnung. Ja, also die Sache, die ist die. Die Frau Sonnenschein, die hat einen Traum gehabt. Sie hat geträumt, dass der Werner und ich nicht heiraten werden. So einen Schmarrn habe ich doch in meinem ganzen Leben noch nie gehört. Das ist doch einfach lächerlich. Das ist lächerlich. Bis jetzt waren meine Träume nicht lächerlich, gell? Fragen Sie ihn oder Sie. Sie können es noch nichts fragen, weil ihr ist noch nichts passiert. Sagen Sie mal, haben denn Sie von mir auch geträumt? Oh ja. Und von ihm auch. Sie, das ist aber eine Frechheit, gell? Was eine Frechheit ist es, dass ich von euch alle träumen muss. Aber beklage ich mich, ohne an eine Belohnung zu denken, ohne jeden Dank, nehme ich jede Mühe auf mich, um Ihnen zu helfen. Also Moment mal, ja? Kein Mensch hat Sie jemals um Ihre Hilfe gebeten. Ach, Sie sind in ganz schöne Bredouille geraten. Nicht mehr, als wir jetzt bereits in der Bredouille sitzen. Also ich verstehe euch nicht. Ich kann euch einfach nicht verstehen. Ihr könnt doch nicht wegen einem Traum von einer wildfremden Person das Lebensglück unserer Kinder zerstören und die Hochzeit absagen. Aber das kommt doch überhaupt nicht in Frage. Das will ich auch meinen. Also Sie sehen, Ihre Spinnereien sind hier völlig unerwünscht. Und ich verbiete Ihnen ein für alle Mal, gell, dass Sie von uns träumen. Gute Nacht. Gute Nacht. Ja, vierte. So, und jetzt wollen wir alle einzelnen Punkte unserer Teilhaberschaft durchgehen. Bitte gell? schön. Hallo. Haben Sie den Vertrag dabei? Hat er nämlich nicht. Ja, wollen Sie behaupten, dass ich ein Lügner bin? Nein, das nicht, aber den Vertrag haben Sie nicht dabei. Ich lehne es ab, geschäftliche Dinge zu besprechen, solange diese Person in diesem Zimmer, das heißt in diesem Haus ist. Papa, du hast doch die Papiere dabei. Aber selbstverständlich. Sind Sie ganz sicher? Ganz sicher habe ich sie dabei. Niki, was fällt dir ein? Du kennst Herrn Preis. Was er sagt, das stimmt. Ja, ich kenne aber auch die Frau Sonnenschein. Und was sie sagt, das stimmt auch. Also die Sache, die kann doch ganz einfach geklärt werden. Der Herr Preis, der braucht uns doch bloß die Papiere zu zeigen. Ich bin doch dieser Frau keine Rechenschaft schuldig. Ich denke nicht daran. Oh doch, recht bald. Nein, ganz bestimmt nicht in Ihrer Gegenwart. Gell? Und das ist mein letztes Wort. Also, Frau Sonnenschein, ich verstehe nicht, warum die Monika mich nicht heiraten soll. Alle Vorbereitungen sind doch schon getroffen. Aber junger Mann, das ist doch nicht Ihre Schuld. Sie wird sich in einen anderen verlieben. Ach so, ja. Und in wen? Ja, das wollen wir uns verrecken nicht ein. Das ist zu dumm. Was heißt zu dumm? Das ist doch die Höhe. Du, Werner, du wirst dich doch von diesem Blödsinn da nicht beeinflussen lassen. Na, ganz bestimmt nicht, Papa. Ach, wir sind alle Spielbälle in der Hand des Schicksals. Habt ihr es gehört? Spielbälle. Ja, Spielbälle in der Hand dieser Frau. Das Ganze kommt mir vor wie eine Verschwörung. Heinrich, wollen Sie sich etwa drücken? Passt Ihnen irgendetwas nicht an unserer Teilhaberschaft? Dann gehen nämlich... Aber Stefan, Sie haben kein Recht zu solchen absurden Verdächtigungen. Wollen Sie denn etwa behaupten, wir würden mit dieser Person unter einer Decke stecken? Mama, bitte, reg dich nicht auf. Hören Sie, Stefan, Sie dürfen meine Frau nicht aufregen. Was, ich habe Ihre Frau aufgerichtet. Alles wäre in Ordnung, wenn Sie uns die Papiere zeigen. Monika, du kannst von meinem Vater wirklich nicht verlangen, dass er seine Aktentasche aufmacht vor Hinz und Kunz. Moment mal, sind wir denn Hinz und Kunz? Jetzt sei doch vernünftig. Vernünftig? Ja, es ist ja schließlich nicht unsere Schuld, dass diese Frau da deine Familie vollkommen durcheinander bringt. Ja, also Moment einmal. Ich bin schon auch der Meinung, dass die Monika ein Recht hat, diese Papiere zu sehen. Nein, mein Lieber, dazu hat sie kein Recht, gell? Jawohl, Papa, da bin ich ganz und gar deiner Meinung. Aber die Monika wollte doch nur, dass sie der Papiere... Wollen Sie damit behaupten, ich müsste tun, was Ihre Tochter will? Ein Kavalier erweist einer Dame jeden Gefallen. Na, da sind Sie im Irrtum, gell? Lassen Sie ihnen das von mir gesagt sein. Also wenn Sie was zu sagen haben, Preis, dann bitte mir, ja? Weißt du, ich habe ja viel Geduld. Geduld? Davon habe ich heute Abend nicht viel bemerkt. Von allen eigensinnigen und bornierten... Was eigensinnig und borniert? Ja,
nur froh, dass wir den Vertrag noch nicht unterschrieben haben. Haben Sie noch dabei? Werner, seitdem die Frau Sonnenschein bei uns ist, passieren lauter merkwürdige Dinge. Also, Frau Sonnenschein, alles, was bis jetzt in diesem Haus passiert ist und was auch noch passieren wird, das ist in Ihrem Traum vorgekommen. Genau so. Na, du wirst dich doch von diesem Blödsinn da nicht anstecken lassen. Bitte, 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 wenn du willst. Ich dagegen protestiere ganz energisch, dass ausgerechnet Frau Sonnenschein meine Zukunft enthüllt. Da dran ist schon lieber selber. Und darum ist in Zukunft unruhig. Sie, mein Traum und mein Schlaf geht sie gar nichts an, gell? So, und jetzt möchte ich mich endlich mit einem normalen Menschen unterhalten. Herr Preis, das heißt, dass Sie nicht alle Tassen im Schrank haben, Ich bin ganz Ihrer Meinung, Preis. Ihre Meinung interessiert mich nicht. Herr Preis, Sie können uns doch ganz leicht beweisen, dass alles Unfug ist, wenn Sie uns die Papiere zeigen. Ja, Sie zeigen uns die Papiere und wir einigen uns gütlich. Ha? Papa, ich wäre jetzt auch dafür. Herr Preis, bitte. Also bitte. Frau Sonnenschein, ich drück Ihnen die Daumen. War nicht nötig. Also hier ist mein Aktenkoffer. Naja. Hokus, Pokus, Fidibus. Niki, wir sind doch nicht im Zirkus. Aber beinahe. Meine Sekretärin, Frau Steiding, ist eine sehr zuverlässige Person. Sie hat mir heute Nachmittag den Vertrag gegeben und ich habe ihn in diesen Koffer getan. Wie ihm die Worte aus dem Mund fließen wie Öl. Bitte, bitte, öffne doch das Kuvert. Ja. Hotel Excelsior Düsseldorf. Ein Doppelzimmer. Was ist? Reisespesen vom 1. bis zum 15. Dezember. Das ist das Rindvieh. Was ist denn? Ach, meine Sekretärin, Die Zuverlässigkeit in Person. die hat dir doch das falsche Kuvert gegeben. Hab doch gewusst, dass er so kommt. Herrschaft, wenn mir nur der Name von dem Burschen einfallen wird. Oh Gott, sagst du dir aber, welcher Bursche? Ich habe Ihnen schon mal gesagt, der sich in die Frau Monika verknallen wird. Meinen Werner kann doch niemand ausstechen. Dann ist es eben das erste Mal. So, Frau Sonnenschein, jetzt sage ich mal was. Von mir aus können Sie sich auf den Kopf stellen und mit den Beinen wackeln. Das ist aber ein Blätzgestell. Ja, da haben Sie ausnahmsweise mal recht. Trotzdem wird meine Monika den Werner heiraten. Das sag ich euch, aber das sag ich euch. Wenn der Werner und ich am Schluss als Dumme dastehen, dann ist es aus und vorbei mit unserer Teilhaberschaft. Einen Moment. Etwas sehr Wichtiges haben wir vergessen. Also ich wüsste nicht was. Moment. Monika, liebst du Werner? Natürlich, Mama. Werner, liebst du Monika? Selbstverständlich, Frau Obertshauser. Na sehen Sie, Frau Sonnenschein. Gegen die Liebe können Sie eben nicht ankämpfen. Ja, ich kämpf doch gar nicht. Ich will doch nur helfen. Gut, dann helfen Sie und verschwinden Sie aus meinem Haus. Oh, sorry, die Tür stand offen. Ah, die Schießer!
my dear. Oh, es könnte alles so wunderschön sein, wenn doch der Werner bloß nicht so ein netter Kerl wäre. Ach, Robert, ich habe nie geglaubt, dass Liebe auf den ersten Blick gibt. Ich auch nicht. Sag einmal, wissen eigentlich die anderen schon irgendetwas von uns beiden? Na, aber weißt, seitdem du vor 3 Tagen bei uns aufgetaucht bist, ist doch alles ganz anders. Ach, Frau Sonnenschein, warum haben Sie denn nicht doch ein bisschen weiter geträumt? Ja, ich hätte sie auch gerne kennengelernt. Wirklich sehr schade um diese Mrs. Sunshine. Aber wie ich gekommen bin, ist sie ja gleich abgeschoben worden. Wie hat sie noch einmal gesagt, du würdest dich in jemanden verlieben, der irgendetwas mit the water, dem Wasser zu tun hat? Das hast du doch auch. Ich? Wieso? Ja, du bist aus Amerika über den großen Teich hier zu uns gekommen. Oh yeah, that's right, that's really right. Sie hat aber auch gesagt, die Hochzeit würde nicht stattfinden und scheinbar findet sie nun doch statt. Versuch mich halt bitte zu verstehen. Schau, wenn die Hochzeit erst in 6 Monaten stattfinden wird, dann wird doch alles ganz anders ausschauen. My darling, ich glaube, es ist das Allerbeste, wenn ich einmal ganz offen mit dem Werner rede. Na, auf keinen Fall. Schau, der Papa, der ist praktisch angewiesen auf die Teilhaberschaft. Weißt, der Firma Obertshauser und Sohn, der geht's nicht gerade rosig. Wenn die Hochzeit nicht stattfindet, dann sind wir pleite. My darling, das habe ich nicht gewusst. Wir haben ja gar nicht gewusst, dass ihr da seid. Werner, wo bleibt denn überhaupt dein Vater? Also der ist eigentlich immer pünktlich. Ich lege übrigens auch den größten Wert auf Pünktlichkeit. Ja, ich weiß schon, ich werde mich bessern. Um Gottes Willen, Monika, wenn du einmal pünktlich sein wirst, dann werde ich denken, dass du krank bist. Ach, übrigens, Robert, hast du die Geschenke schon gesehen? Nein, ich glaube noch nicht. Komm, ich zeig's dir. Okay. Magst du was trinken? Nein, danke. Ja, jetzt dauert's nicht mehr lang. Ja. Ja, ich hoffe bloß, dass die Monika glücklich wird mit mir. Warum nicht? Hast du Zweifel? Naja, ich denke halt manchmal drüber nach. Über was? Ich fürchte, dass ich ein recht langweiliger Kerl bin. Na, das bist du nicht. Schau, die Monika, die ist so unternehmungslustig und geht gern weg. Ja, und ich bin halt lieber daheim. Ich wüsste so gern, wie die Monika mich sieht. Sie sieht in dir einen sehr liebenswürdigen und zuverlässigen Partner fürs Leben. Einen, der immer für einen da ist. Siehst du mich denn so? Ja, so sehe ich dich. Schade, dass wir noch nie so miteinander geredet haben. Na, so ganz allein? Hoppala, wo kommst denn ihr zwei her? Wir haben nur ein klein wenig die Hochzeitsgeschenke angesehen. So. Oh, guten Abend, Mrs. Obertshauser. Und übrigens vielen herzlichen Dank für diese reizende Einladung. Bitte schön. Gefällt es Ihnen denn bei uns? Oh, very nice. It's wonderful here. Ich war ja schon einmal in München, vor ein paar Jahren. Damals habe ich auch Mr. Price kennengelernt. Er war es übrigens, der mich als Geschäftsführer von New York hierher geholt hat. Ich bin sozusagen wieder an die Ort meines Verbrechens zurückgekommen. Guten Abend. Guten Abend. Es tut mir furchtbar leid, aber Professor Miller-Brunke, der hat gerade angerufen, als ich weggehen wollte. Der Name unserer Firma Price und Obertshauser. Und Söhne. Und Söhne. Wird das Ereignis. Das ist ja großartig, Stefan. Wie geht's der kleinen Braut? Danke, Herr Preis. Der kleinen Braut geht's ausgezeichnet. Sie wird auch von Tag zu Tag hübscher. Kommen Sie, Stefan, wir gehen ins Arbeitszimmer. Hat man eigentlich schon mal wieder was gehört von Frau Sonnenschein? Was ist? Habe ich da richtig gehört? Wieso denn, Werner? Also die Frau, die hat großen Eindruck auf mich gemacht. Was heißt Ihr Eindruck? Die Frau sind wir endgültig los. Hast du noch jemanden eingeladen, Therese? Nicht, dass ich wüsste. Ich meine, wir sind doch komplett nicht. Frau Sonnenschein steht vor der Tür. Habt ihr die eingeladen? Schick sie weg, Heinrich! Schick sie weg! Einen Moment.
Ich möchte gern mit ihr reden. Was? Ja, bist du nicht ganz bei Trost? Nein, ich möchte unbedingt mit ihr reden. Werner, da muss ich Sie warnen. Es ist sehr unklug von Ihnen. Sehr unklug. Wieso willst denn du mit der Frau Sonnenschein reden? Ja, schließlich betrifft es doch uns zwei, oder? Ja, und wenn ihr sie nicht sehen wollt, dann geht's halt einfach raus. Meinst du das im Ernst? Ja, natürlich. Oder bist du vielleicht anderer Meinung? Ja, aber du weißt doch, was sie prophezeit Ja, hat. und ich weiß jetzt, dass mein einziger Sohn völlig wahnsinnig geworden ist. Also diese verdammte Person, der hat sicher wieder etwas von uns geträumt. Und ich erkläre hiermit feierlich und ein für alle Mal. Ich verbiete mir ganz energisch, dass eine übergeschnappte, wildfremde und völlig verrückte Person von meiner Familie und meinem Privatleben träumt. Papa, dann glaubst du ja also. Hör doch auf mit diesem Blödsinn. Also ich gehe jetzt raus. Die arme Frau wird uns weiß zapfen da draußen. Es ist 15 Grad unter Null. Ja, eben, ich hol sie jetzt rein. Vielleicht hat sie auch was von mir geträumt. Vielleicht was Sensationelles. Niki, wenn diese Frau das Zimmer betritt, dann leg ich mich ins Bettchen. Gute Nacht, Mama. Man kann ja nur von Glück sagen, dass sie nur von der Zukunft träumt und nicht von der Vergangenheit. Ladies and Gentlemen, ich habe Frau Sonnenschein dem Tod des Erfrierens entrissen. Ich habe nicht verdient. Bin heute froh bei der Kälte. Nur dazu in der Aufmachung. Alles von meiner Soraya ausgeliehen. Der Abendgesellschaft zu Ehren. Wenn ich sehe, ist er ganz blau. Also, Frau Sonnenschein, was gibt's denn Neues? Meine Träume gehen jetzt ins Detail. Klick hat's gemacht und ich sah alles ganz klar. Und was haben Sie gesehen, Frau Sonnenschein? Ich glaube, ich kann jetzt wirklich alles sagen. Dann sagen Sie doch alles. Was wird denn passieren, Frau Sonnenschein? Nichts wird passieren, nix. Was auch immer für teuflische Enthüllungen diese Person da ausgeheckt hat. Ich habe gar nichts ausgeheckt, gell? Alles, was ich vorausgesagt habe, ist eingetroffen. Nein, nichts ist eingetroffen, gell, nix. Und die Hochzeit findet doch statt, Sie alte Unke. Was bin ich, eine alte Unke? Jawohl, eine böse alte Unke. Ja, das merken Sie. Das merken Sie sich. Der Name Preis verpflichtet. Keine Hochzeit, keine Teilhaberschaft. Und das wäre ein Skandal. Und ich hasse Skandale. Also, mein lieber Heinrich, entweder Sie hören auf mich oder auf diese Person. Aber selbstverständlich hören wir auf Sie, Preis. Frau Sonnenschein, ich sage Ihnen was. Die Hochzeit findet statt. Da kann es bei Ihnen klicken, so viel es will. Die Hochzeit findet statt. Findet nicht statt. Doch, sie findet schon statt. Also jetzt ist die Frau Sonnenschein doch schon einmal da. Dann wollen wir auch hören, was sie uns zu sagen hat, oder? Genau. Ihr müsst doch zugeben, dass alles eingetroffen ist. Das Kaffeeservice, die falschen Papiere, der Kolumbus, der übers Wasser gekommen ist. Welcher Kolumbus? Ah, Sie meinen den Robert. Was hat denn der damit zu Und tun? das wird jetzt gleich sehen. Gleich schreibe ich rein und gleich wird einer reden und alles auf. Ja, So, und wer soll denn reden? Ich ganz bestimmt nicht. Ich auch nicht. Ich auch nicht. Du etwa, Heinrich? Nie. Niki, du? Na, also ich kann mich beherrschen. Aber vielleicht ja der Robert. Ja, also dann ist, Nein, ich. Was? Klick, ich hab's gewusst. Ja, also ich möchte das Ganze jetzt ganz schnell hinter mich bringen. Entschuldigung. Also, danke. Ja, also, wenn es nach mir geht, dann findet die Hochzeit zwischen der Monika und mir nicht statt. Um Gottes Willen, das ist meine Frau, Alter. Ruhe, bitte, Ruhe! Also, streng genommen betrifft das Ganze ja eigentlich nur uns zwei, ja? Ja, aber ich meine, da gewissermaßen jeder und auch Sie, Frau Sonnenschein, mitbeteiligt sind, ja, so möchte ich jetzt ganz offen hier vor alle reden. Ist dir das recht, Monika? Ja, Werner, es ist mir recht. Also, durch die geschäftliche Verbindung unserer beiden Väter, da haben wir uns kennengelernt. Unsere Familien, die haben sich befreundet. Wir zwei, wir haben uns verliebt und schließlich auch verlobt. Naja, zunächst war alles ganz schön. Aber dann die vorverlegte Hochzeit, die Filiale in Hamburg, die Teilhaberschaft. Unsere Familien, die waren so entsetzlich aktiv. Aber
was das Wichtigste war, Monika, ich wollte dir nicht wehtun. Ja, und dann? Dann taucht vor 3 Tagen Frau Sonnenschein auf. Also, ich war mächtig beeindruckt von dem, was sie gesagt hat. Und sie hat recht gehabt. Monika, im Grunde passe ich überhaupt nicht zu dir. Und als dann noch der Robert aufgetaucht ist, genau wie vorher gesagt, Monika, da hast du dich verändert. Und ich habe gemerkt, dass zwischen euch 2 mehr ist als nur Sympathie. Na, Bruder, weißt du, was du da sagst? Ja, natürlich, Papa. Also, die Frau Sonnenschein, die hat recht gehabt. Die Monika, die hat sich wirklich in jemand anders verliebt. Und zwar in den Robert. Was? Jetzt haut's euch Schüsse raus. Hab ich recht, Monika? Ja, Werner, du hast recht. Diese Schande! Was mache ich mit all den Geschenken? Oh, Marmelein, ich bin gerne bereit, der Tante Crescenz die Klomuschel zurückzubringen. Ach, sag doch was, Heinrich. Ja, was? Oh. Ach so, ja. Also, hören Sie zu, Preis. Meine Tochter ist kurz vor der Hochzeit von Ihrem Sohn versetzt worden. Mein Sohn hat ihre Tochter versetzt. Ja. Also nicht klar, verkauft hat sie sich in einen Army kurz vor der Hochzeit, hat sie sich vergaß. Komm, Bruder, und ich sag Ihnen, gell, mit der Teilhaberschaft, da ist das aus und vorbei. Red's kein Schmarr. Nix ist vorbei. Sorry, Mr. Price, aber ich glaube, ich habe ein klein wenig Schuld an dieser ganzen Geschichte. Ja, ist Lassen gut. Sie Der sich kommt da rein, Mr. nimmt sie verliebt. Price, hören Sie doch. Ja, der Sohn möchte ja noch was sagen. Das ist noch ein Bar. Ja, und ich enterbe ihn. Jetzt redet schon wieder so blöd. Ruhe! Wenn Sie Staatsanwalt, dann schmeißen die Vasen und was. Nein! Na, endlich. So, mein Gutbub, jetzt red weiter in deiner Weihnachtsansprache. Danke, Frau Sonnenschein. Ja, aber jetzt wird's ein bisschen schwierig. Nur Mut, Bude. Was gesagt werden muss, muss gesagt werden. Ja, Sie haben recht, Frau Sonnenschein. Also, es gibt noch einen Grund, warum ich mir in puncto Monika nicht mehr ganz sicher bin. Und zwar, ich habe mich auch in jemand anders verliebt. Was? Was? In einen anderen? Ach, Papa! Ach so, ja. Du, jetzt komm raus mit der Sprache. Wer ist die andere? Ja, das ist nicht so ganz einfach. Aube. Ärger mit den Eltern. Mit ihre oder mit deine? Beide. Beide. Und was sagt das Mädel so dazu? Sie weiß noch gar nicht. Ah, und ihre Eltern? Auch nicht. Sag halt schon, wer das Mädel ist. Komm, jetzt erspann mich nicht auf die Folter. Die Namen von dem anderen Mädel. Ja, also, ihr Name ist Pamela Obertshauser. Was? Das sitzt wie eine Granate. Sag das noch einmal. Pamela Obertshauser. Werner, du bist einsame Spitze. Ich hab nämlich schon geglaubt, die bleibt uns. Ich weiß gar nicht, was ich sagen soll. Aber am besten gar nichts, Pamela. Entschuldige, Pamela, aber ich hab ganz bestimmt nicht vorgehabt, dass ich's dir so sag, vor alle anderen hier, ganz bestimmt nicht. Ja, aber du siehst ja selber, wie... Wie romantisch. Ja, aber hört doch mal. Ich mein- Ruhe, Papa. Dein kleiner Niki hat doch alles unter Kontrolle, oder? Also, Werner, Pamela, ab ins Arbeitszimmer. Verloben. Ja, und möglichst schnell, bitte. Weiter. Möglichst schnell. Ich brauche nämlich das Zimmer von der Pamela. Robert, ist es nicht fantastisch? Oh, my dear, ich glaube, ich träume. Na, das Träumen überlassen Sie bitte mir. Sie träumen nicht mehr, gell? Das kannst du nicht Jetzt würde ich vorschlagen, dass die Eltern Staatsanwalt und den Kindern das Wort geben. Vielen Dank, Frau Sonnenschein. Also, da drüben sehen meine entzückten Äuglein 2 unbeschreiblich glückliche Menschen. Und da drin im Arbeitszimmer, da sind gerade 2 dabei, unbeschreiblich glücklich zu werden. Und das Ganze, das ist Ihr Werk. Habe ich recht, Frau Sonnenschein? Und wir? Ihr allein haben wir nämlich zu verdanken, dass das alles zu einem so schönen Happy End gekommen ist. Frau Sonnenschein, Sie sind eine einmalige Frau. Na, das bin ich nicht. Das sollte einfach so sein. Gnädige Frau Sonnenschein, ich verehre Sie. So ein Pech, dass es schon einen Herrn Sonnenschein gibt.
Niki, hör mir mal zu, Niki, hör mir doch Nein, mal ich zu. hab eigentlich gehofft, Sie hören mir zu. Auf jeden Fall werden wir alle jetzt der Frau Sonnenschein zuhören, der Königin des Abends. Also, Frau Sonnenschein, was gibt's Neues? Niki, so geht das nicht, gell? So geht das nicht, mein Einen Lieber. Augenblick, Frau Sonnenschein. Herr Preis, Mama, Papa, bitte beantwortet mir doch eine Frage. Wirklich nur eine Frage. Dann heute ja ganz bestimmt meinen Mund. Also, hat die Frau Sonnenschein nicht mit allem, was sie gesagt hat, von Anfang an recht gehabt? Ja. Ja, was ist, hat's recht gehabt oder nicht? Ja, schon, aber... Und obwohl ich wünschte, sie hätte bei meinem Kaffeeservice Unrecht behalten. Ja, und Sie, Herr Preis, Sie müssen es doch auch zugeben. Na, also in Teufels Namen, der doch sicher seine Hand im Spiel hat, gell? Ja, Dankeschön. bitteschön. Also, Frau Sonnenschein, jetzt können Sie fortfahren. Das heißt, einen Augenblick noch. Was ist denn mit denen zwei? Die Aussprache dauert aber ein bisschen lang. Hallo, bitte nicht stören. Stimmt, wir haben einiges nachzuholen dazu. Darf man vielleicht eventuell stören? Jetzt raus da mit euch, los, kommt da rüber auf die Bank, hier sitzen und Start sein. Also, Frau Sonnenschein, gibt's einen neuen Klicks? Nein, bei mir hat's jetzt ausgeklickt und außerdem sind weitere Klicks nicht mehr nötig. Ihr zwei werdet heiraten, meinen Segen habt's. Und Ihr amerikanischer Schwiegersohn wird sich die Finger wund arbeiten für die Firma Preis und Oberzauber. Habe ich recht, Mr. Vincent? Time is money, gell? Worauf Sie sich verlassen können, Mrs. Sunshine. Und die anderen zwei, die werden 7 Kinder kriegen wie ich. Und mit denen können sie dann auf der ganzen Welt Filialen eröffnen, wie bei den Rothschilds. Und am Ende von meinem Traum seid ihr alle Freund. Und darauf müssen wir anstoßen. Niki, gibt's ja nichts zum Drehen. Ja, freilich, selbstverständlich. Sofort. Also, mein lieber Heinrich, Mein lieber Stefan, Bravo, so ist es richtig. Ach, mein lieber Robert, als ich Sie zum ersten Mal sah, da dachte ich mir, den möchte ich zum Schwiegersohn. falls ihm denn ich gratulieren, er hat ein reizendes Mädel bekommen, genau wie mein Sohn. Robert, ich freue mich. Ich mich auch. So, jetzt wird's aber höchste Zeit. Frau Sonnenschein. So, bitteschön. Bitteschön. Frau Sonnenschein, Sie sind einfach fabelhaft. Oh Gott, ich wollte mein Alter war da. Könnte schön. Oh, meine liebe Mrs. Sunshine. Ich glaube, wir werden Sie sehr, sehr vermissen, wenn wir wieder zurück in die States sind. Aber bevor wir dorthin gehen, brauchen wir noch ganz viel Rat von Ihnen. Endlich kriege ich was Nettes zu hören. Ich hab schon geglaubt, da wäre ich nur rausgeschmissen. Und nun auf Frau Sonnenschein einen Toast. Was heißt der Toast? Kein Mensch hat was von einem Toast gesagt. Ich hab einen Durst. Toast ohne Wein ist wie Träumen ohne Sonnenschein. Prost! Prost. Sagen Sie mal, Frau Sonnenschein, bis wie weit ist Ihr Traum eigentlich gegangen? Bis dahin, wo er zum ersten Mal zu dir reingekommen ist. Ich weiß nicht, ich kann das nicht beschreiben, aber wie er einer Tochter den angeschaut hat, da habe ich gewusst, was passieren wird. Wozu hätte denn das alles träumt? Ja, aber wie ist es dann mit heute Abend, Frau Sonnenschein? War das ein anderer Traum? Na, davon habe ich nichts gewusst, bis heute Nachmittag, wo mich er angerufen hat. Was ist, wer hat wo angerufen? Ja, einer Sohn, bei mir, daheim. Was? Alles, was ich gewusst habe, war, dass ich kurz vor 8:30 da sein soll. Und er hat mir in kurzen Worten erklärt, was er sagen wollte. Und dass ich die Teilhaberschaft und alles andere in Ordnung bringen soll. Ich hoffe, ich habe mein Rollen gut gespielt. Dann sind Sie ja eine Schwindlerin, Frau Sonnenschein. Nur heute Abend. Alles andere war echt. Soll das heißen, dass Sie uns alle heute Abend geblufft haben? In gewisser Weise, ja. Schau, Papa, ich hab doch gewusst, dass die Frau Sonnenschein recht hat. Und ich hab gewusst, dass ich recht hab. Ich wollte nämlich rausfinden, ob die Pamela genauso empfindet wie ich. Und außerdem wollte ich der Monika zu ihrem Robert verhelfen. Werner, du bist ein Engel.
Werner Beinhardt, wer hätte das geahnt? Ja, niemand, nicht einmal ich. Das war bloß noch zünftige Musik. Ja, das ist ja gar kein Problem. Also, Prost! Hoch lebe Frau Sonnenschein!